Es sind bereits 5 Jahre vergangen, seitdem Costa Cordalis, bekannt für seinen Hitsong Anita, auf seiner Wahlheimat Mallorca im Kreise seiner Familie verstarb. Wir sind alle tief traurig über den Verlust. Mein Vater war ein wunderbarer Mensch, der sich immer für andere eingesetzt hat, erklärte Lucas Cordalis damals in einem Statement der Tageszeitung Berliner Kurier. Daraufhin meldeten sich ebenfalls viele bekannte und langjährige Freunde des Sängers, wie Jürgen Drews, Mickey Krause und Daniela Büchner zu Wort und nahmen rührend Abschied vom 75-Jährigen. Doch auch heute ist Costa Cordalis noch lange nicht vergessen. Nicht nur Sohn Lucas gedenkt so immer noch regelmäßig seinem Vater, auch die Katze erinnert auf ihren Social-Media-Kanälen zu wichtigen Anlässen an dessen Vermächtnis. So nun auch zu seinem 80. Geburtstag. Katzenberger teilt ein Foto der beiden von Cordalis letztem Geburtstag in ihrer Instagram-Story. Auf dem Schnappschuss, welchen sie mit einer Piano-Version von Somewhere Over the Rainbow untermalt, liegen sie und ihr Schwiegervater sich in den Armen und lächeln bis über beide Ohren in die Kamera. Das war dein letzter Geburtstag mit uns, ergänzt die 37-Jährige zum Foto. Ich hätte gerne noch so viele mit dir gefeiert. Alles Liebe, mein Engel.